bei YouTube. Ich wollte gerade fragen. Nein, bei meinem Video. Hör auf. Das ist unfair. Quatsch. Viel lustiger, wenn es nur eine hat. Was? Es ist viel lustiger, wenn ich es noch habe. Ich will es aber auch haben. So doof. Ich habe eine Gigabyte Speicherkarte. Was hast du? Ich habe eine Gigabyte Speicherkarte. Wow. Wird für die 2 Stunden ausreichen.